Hallo liebe Simson-Freunde. Moin. Moin. Heute kümmern wir uns mal um Alex S51 wieder. Und zwar, Alex, erzähl mal, was haben wir für ein Problem? Naja, manch einer kennt es vielleicht. Im Standgas klappert der gute Gasgriff. Genau, da haben wir ja eben gerade schon so eine kleine Videosequenz gemacht. Die können wir mal ganz kurz einblenden. Wir zeigen das nochmal kurz. Oh Und ja, hört ordentlich Spiel drin in der ganzen Geschichte. oh, der klappert wirklich ganz schön. Okay. Und die Optimierung hast du dir jetzt ausgedacht, glaube ich, ne? Da bin ich ja mal gespannt, was da kommt. Was machst du jetzt? Erstmal ausbauen, ne? Ja, genau, erstmal die Mutter runternehmen, damit wir hier die Halteklammer abnehmen können, um den Gasgriff auszuhaken. Okay. Wenn hier nicht alles so schmoddern würde gerade. Oh, ich kriege das gerade nicht runter. Ja, ist alles schon ein bisschen fest, Alex, ne? Ja, das ist der Dreck der Zeit überall dazwischen. Bin ich ja mal gespannt, ob da überhaupt noch Fett drunter ist. Vermutlich nicht, ne? Nö. Und? Trocken. Trocken. Aber guck mal, irgendwas haben sie da mal reingemacht. Kann man das sehen? Stellt sich das scharf? Ja. Warum habe ich hier Flusen im Rohr? Ja, das ist, war mal ein Mädchenfahrzeug, das Rest von einem Tampon. Ja, so sieht's aus. Kriegst du Ärger, wenn du das sagst, Mensch. Mhm. Mit den Mädels vor allen Dingen. Ja. Gut, der Großteil der Community ist ja männlicher Abstammung. Meinst du, die verstehen das? Natürlich. Da ist ja auch echt schön Schmodder dran. Oh, ja. Muss man erstmal sauber machen, gleich auch ordentlich alles. Mhm. Und vor allem den Griff, den Handgriff vom Gasgriff runterziehen, ne? Mhm. Das Handstück. Okay. Jetzt rutsche ich selber schon runter. Zack. Ah, Geht okay. gleich wie geschmiert, ne? Ja. So, und wie willst du das jetzt optimieren, dass der nicht mehr klappert? Guck mal hier, da hat Ja. sich schon einer lang gemacht mit dem Ding hier. Ja. Schon leicht krumm. Wir wollen das Spiel zwischen den beiden Hülsen hier, zwischen dem Lenker und mit der Hülse ein bisschen verringern, indem wir das hier ein bisschen stauchen, das Material. Ah, okay. Ja gut, das Zwar- hat auch wirklich ganz schön Spiel hier, das Ding, ne? Zwar eventuell sogar an 2 Stellen ein bisschen mit dem Rohrschneider, an 2 Punkten stauchen, das Ganze. Ah, okay. So. Ach so, und jetzt setzt du den Rohrschneider an und machst den quasi an der Stelle ein bisschen enger, ja? Ja, ich versuche es zumindest. Alex, bis er abfällt. Bis er abfällt, genau. Ach so, dann merkst du ja jetzt gleich, wie doll du den stauchst, ne? Auch. Ja, ich will ein bisschen vorsichtig sein erstmal. Ja. Sieht aber schon ein bisschen was. Ja, das wird ja nicht viel sein. Ich denke mal vielleicht ein Zehntel oder 2 Zehntel. Ja. Hat sich schon Ja, das ist deutlich was natürlich- getan hier jetzt gerade. Guck mal. Ja, ja, bringt schon was, ne? Kaum noch am Klappern. Ist natürlich, Alex, eine sehr spezielle Methode von dir, muss Ja, ich sagen. natürlich. Also, Ja? Wie das bei der Community ankommt, da bin ich ja mal gespannt. Ihr könnt es ja mal da unten in die Kommentare schreiben. Naja gut, ich meine, dadurch... du hast jetzt kaum noch... Ja, es kaum kommt ja noch nichts mehr Spiel. drin. Dadurch, du schneidest es ja nicht durch, du drückst, Nee, du drückst es ja erstmal eine ganze Ecke zusammen, Wir haben den... bis dann irgendwann das Schneidrad dann das Material anfängt Genau, wir zu haben trennen. den- Also den- wir haben hier ja nur ganz den kleines bisschen zusammengedrückt. Rohrschneider auch ein bisschen abgestumpft extra, dass er nicht schneidet, Ja. sondern Ach so, du eher drückst- quetscht. Ja, du drückst das quasi nur zusammen. Ne? Genau. Ja, gute Idee, finde ich. Also, ja, ist schon deutlich besser geworden, stimmt. Jetzt noch ein bisschen Fett da drunter und dann haben wir kein Klappern mehr. Mensch, Alex, super Idee. Naja, mal gucken. Sehen wir gleich, ob es funktioniert. Ne? Ja, genau. Haben wir auch noch nicht gemacht, also es ist das erste Mal. Live-Try. Und wir müssen dann auch noch mal, glaube ich, im Fahrversuch gucken, ob das Ganze dann sich nicht in 3 Teile zerlegt. Ne? Das geht. Das geht. Naja, der Gummigriff hält das ja auch noch alles zusammen. Alles gut.
Griff wieder drauf. Genau. Was nimmst du da für Fett? Das ist, glaube ich, so ein ziemlich Ja, ziemlich dick. dick flüssig, ne? Genau. Ja, okay. Soll ja auch halten und da bleiben, wo es ist. Ja, nicht, dass das im Sommer bei 30 Grad dann rausläuft. Ja. Aber ein bisschen viel hier. Ja. So, warte, können wir gleich wieder einhängen jetzt? Ah. Hier. Jetzt hat der Alex matschige Finger hier. Mhm. Und? Darf ich mal testen? Ja. Ist ja sensationell. Gar nicht mehr. Alles gut. Ja. Super Idee. Läuft wie Funktioniert. geschmiert, ne? Ja. Nicht schlecht. Das Ja. Fett alleine hätte es vielleicht auch getan. Aber so ist es dann doch ein bisschen langfristiger hoffentlich. Ja, das war ja auch sehr, sehr groß von der Differenz her. Ne? Jo. Okay, ja, schöne Sache. Haben wir es, ne? Ja, Halteklammer wieder rauf und dann Ja. Okay, da bleiben wir noch kurz mit bei. wollte ich noch mal gucken, wie ich eine Mutter anziehe. Genau. Jetzt greift er. Hatte ich ihm den falschen. Ja. Den Schraubendreher war vorher ein bisschen zu groß. Ja, super. Funktioniert. Jo. So, jetzt aber tschüss, ne? Bis denn, ciao. Ciao.